Ah, du kacke! Oh! Natürlich können sie so hoch springen! Okay! Oh ne, sag bitte bloß nicht, ich muss jetzt da rein! Ich muss da rein! Äh, nein? Was war das? Irgendwas sagt mir, dass wir gleich angegriffen werden! Solor, Kofferring der Stärke! Stücke mal! Ja, natürlich! Fisch! Kofferring der Stärke! also meinetwegen kann er da bleiben das kriegen wir schon hin da sind Ja, runter! Ah! Ah, genau da wollen wir sie haben. Eigentlich habe ich mir gerechnet, dass sie da rein muss. Wir haben es geschafft! Jetzt wieder habe ich diese komischen Kampfkrokodile, da kann ich mich heilen! Nein! Ach nee! Amit hat euch gefunden! Lauft! Ja, genau! Sie tötet ihre Kollegen! Ah, geil! Ja! Alles meins! Wir haben es geschafft! Wir haben es geschafft! Eingefuß! Eingesammelt! Trophäe erhalten! Ich sollte ein Boot kaufen! Boah, 39 Bomben habe ich benutzt! Gestorben! Drei Mal! Ja! Wegen ihrer Dummheit! Springe! 244! 244! Rollen! Sechs Mal! Das waren doch definitiv mehr! Feinde getötet! 39! Edelsteine! 500! Ich glaube ich habe einen übersehen! Nein! Ich habe alle fünf eingesammelt! Wisst ihr, mir sind die Herausforderungen völlig egal! Ahja! Zerstöre die Wand ohne die Zeitbombe zu greifen! Okay! Die soll es dann gehen! Alter! Habe ich mich erschrocken! Warum machen sie immer so viele Midi-Packs? Hallo? Das könnte nützlich sein! Croft, sie haben doch sicher haufenweise Artefakte zu Hause, oder? Sie brauchen das hier doch gar nicht! Man kann nie wissen, Kater! Ich behalte das gute Stück lieber! Sicher ist sicher! Und die sagen diesmal nichts! Guck mal! Da sind die drei faule Säcke! Selber muss echt alles alleine machen! Ja, ich finde es schade, dass die einfach nicht so mitkommen einfach, oder dass man sich meinen Charakter aussuchen kann! Dann geht's mal zurück! Haaa! Na jedenfalls, das werde ich andermal machen! Ich bedanke mich, dass du zugesehen hast! Dann sehen wir uns das nächste Mal wieder bei Lara Croft und der Tempel des Osiris! Und diesmal gehe ich da in diesen Schrein rein! Und wie ich sehe, geht's ja auch nach unten! Aber hier ist nichts! Achso! Hier! Okay! Ich sag nur noch Tschüssi! Hier!